Im Zentrum des Albums steht das Hornquintett von Mozart. Ich glaube, eins der Stücke für Horn in der Kammermusik, was ich mit am meisten mag und am meisten gespielt habe, auch zusammen mit dem Zemlinsky-Quartett. Und wir haben dieses Stück genommen und auf der einen Seite mit 4 wirklich sehr bekannten Arien von Mozart kombiniert, in einer Version für Horn- und Streichquartett, und den beiden Hornkonzerten von Joseph Haydn, die eigentlich für Horn- und Streichorchester geschrieben wurden, und wir daraus so eine kleine Kammermusikfassung für Quintett, für Horn- und Streichquartett gezaubert haben. The Mozart arias that we play with Felix, they are basically arranged in a double sense, in fact, because these arias come from an opera, and the opera is meant for a voice and symphony orchestra. So first of all, there is an arrangement from the symphony orchestra to string quartet, and then there's the transcription of the voice to the horn. Sometimes, if the voice was meant to be a woman, it's 1 octave lower here, so we get a different color. Das Besondere an dem Album ist eigentlich, dass wir auf der einen Seite wirklich reine Kammermusik haben und dann auf der anderen Seite Stücke, die eigentlich für Orchester geschrieben wurden, die wir aber sozusagen für Kammermusik umfunktionieren. Also die Hornkonzerte von Joseph Haydn, die ja eigentlich für Streichorchester geschrieben wurden, sind vom Prinzip her sehr, sehr kammermusikalisch, aber viele Details hört man dadurch, dass man einen großen Orchesterapparat hat, nimmt man den gar nicht so wahr, diese kleinen Details. Und dadurch, dass wir jetzt ein Streichquartett haben, hört man jede einzelne Stimme, man hört jede Nuance, man hört jedes kleine Zahnrad, was in das nächste greift. Und dadurch hat man nochmal so einen ganz anderen Blick auf diese Hornkonzerte. Also das Zemlinsky-Quartett und ich, wir kennen uns schon viele, viele Jahre und wir haben unglaublich viele Konzerte gespielt. Wir haben angefangen mit dem Hornquintett von Mozart, natürlich das Standardrepertoire für diese Kombination. Und dann haben wir aber immer wieder geguckt, okay, was kann man noch in dieser Besetzung spielen, und haben uns dann eben bei bestimmten Dingen bedient. Also haben wir auch die Mozart-Hornkonzerte gespielt in einer Quintett-Version, das hat sehr, sehr viel Spaß gemacht, und die Haydn-Hornkonzerte, und halt immer mehr geguckt, so was kann man noch neben dem Originalrepertoire dann für diese Besetzung hinnehmen, und das macht wahnsinnig viel Spaß. Ich kenne die 4 schon sehr, sehr lange. Wir haben auch eine sehr gute Freundschaft miteinander. Es ist immer eine sehr, sehr lustige Zeit mit denen zusammen.